Nimm mich und schenk mir ein Vergnügen, schenke mir Sphären und Ebenen, die sich kreuzen, treffen, voreinander fliehen, Farbspuren ziehen und mich raten lassen. Der Wind streift über meine Haut und über deine Augen und übers Wasser, den Berg, sein Haus, ihre Stadt und über das Schaf, die Kuh, Ameisen, Braunbeeren und über Lachen und Weinen, Freude und Leid, Streiten und Lieben, Krieg und Frieden. Es ist, wie es ist, ich habe über uns ausgegossen, Sonnen und Mond, das ganze Universum, das Leben, ich, ich bin der Donner im Finstern. Mich raten lassen, ob das Spiegelglatte, das Unumwundene, das Aufblitzende mich trifft zu einem Tanz hinaus in gute Ewigkeiten. Schivalinga, schwarzer Afghane, Schimmelafghane, Charas, Manali, Kuno, Nepalese, Jamaika, Black, roter Libanese, gelber Libanese, grüner Türke, schwarzer Marokkaner, Sputnik, Casablanca, Black, Chocolata, Agadir, Puk, Kemata, Gold, Yellow Bird, Nepal, Shit. Als Gott mit dem Maler frühstückte, fragte er, soll ich deine Bilder umglänzen? Und der Maler fragte, bist du nicht der, der meine Hand führt? Als Gott mit dem Maler im Meer einher schwamm, fragte er, soll ich dich erleuchten? Und der Maler fragte, willst du Mensch in mir werden? Ich weiß um den Pinselstrich, der aus dem Gelenk hinausfühlt in die Fingerwelt und ganz dem überraschten Auge Diener ist. Als ich erleuchtet war, sah ich meine Schönheit und ich umfasste das Universum, meine Anmut blühte in den Herzen der Frauen und sie lösten leicht ihr Haar zum Liebesspiel. Ja, so unerwässlich ist mein Geist, ja, so schön kann Erleuchtung sein. Das Nichts ist aus oder fortgegangen vielleicht zum Fischfahren. Darum sitze ich am Strand und zähle die Zeit, an die das Nichts hinausgegangen. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0. Blau ist meiner tiefen Seele Raum und meiner Seele Wohnung, woraus ich an rote Ufer trete und mich versprühen lasse wie ein Samenerguss im Mai. Wogegen meine Freiheit blau und grenzenlos ist, wie ein Meer aufblüht, wenn du mir, Muse, einen Kuss aufs dritte Auge drückst. 2 Munde, 3 Munde, 5 Munde, 8 Munde, 2 Frauen, 3 Frauen, 5 Frauen, 8 Frauen, 1 Mann, 4 Männer, 1 Berg, 3 Männer, 2 Frauen, 8 Munde, 2 Sohnen, 3 Munde, 5 Frauen, 2 Männer, 1 Haus. Dieses Bild, sagst du, ist sphärisch. Sphärisch frage ich, wo? An seinen Ecken und Enden, sagst du, wo sonst? Geburt und Tod nehmen, dem Dasein der Spielerische, geben dir schwere und tiefe Raum und Zeit, überlassen dir ein, dein Ich, für einen Augenblick eine Illusion lang, in der Hoffnung, es gebe ein Erwachen. Wenn ich nicht Ich wäre, wer wäre ich dann? Wäre ich dann Du? Wenn aber Du auch nicht Du wärst, wer wäre ich, wenn ich Du wäre? Du mein Du, Du mein Ich, ich mein Du? Chaos. Wer bist Du? Wo ist er? Wann bin ich dran? Wohin will ich? Was trägst Du? Warum lacht er? Wie lebe ich? Seit wann denkt er? Wie viel liebst Du? Und sonst auch, außerdem. Was hier rot im Bild und mich wach fesselt ans Blut, sagt man mir, ist mit Vorsicht zu setzen und kann schnell als Brand die Fläche bestimmen. Wie viel proseg taxiert ist denn mein Liebes? Kitabiner Sprache ist. Uns ist Dichten peinlich. Dankeschön. Dankeschön.